Andenken eines auf der See ausgestandenen gefährlichen Sturms. O Gott, was raue Not! Wie schaumt die schwarze See und spritzt ihr grünes Salz? Wie reißt der Zorn die Wellen durch nebelvolle Luft? Wie heult das wüste Bellen der tollen Stürm uns an? Die Klippe kracht von Weh. Wir fliegen durch die Nacht und stürzen von der Höhe in den getrennten Grund. Die often Stöße fällen den Halbzug knickten Mast. Die schwache Seiten prellen auf die gespitzte Klipp. O Himmel, ich vergeh! Der dicke Querbaum bricht und schlägt den Umgang ein. Das Segel flattert fort, der Schiffer steht allein und kann noch Bootsmann, mehr noch Seil, noch Ruder zwingen. Wir missen Glas, Kompass und Tag und Stern und Nacht. Tod war ich vor dem Tod. Dich, Herr, du hast's gemacht, dass ich dir lebend und errettet Lob kann singen.